Jede Kurstadt hat natürlich auch einen Kurpark. Und der Kurpark in Baden-Weiler, der ist ganz was Besonderes. Über 250 Jahre ist er mittlerweile alt. Und Pflanzen gibt es hier, die findet man nicht überall. Aber der eine oder andere findet seinen Liebling. Und meiner, das ist dieser Kamerad hier. Und der Kurpark in Baden-Weiler.